Der Eufy Video Doorbell Chime E340 stellt sicher, dass Sie nie wieder einen Besucher verpassen, indem er den Gong im gesamten Haus erklingen lässt. Mit 8 verschiedenen Melodien und einstellbarer Lautstärke bietet der Chime eine personalisierte Klangerfahrung. Selbst bei Verlust oder Beschädigung der Türklingel bleiben Ihre Videos dank der Speicherung auf einer MicroSD-Karte sicher. Die Einrichtung des Geräts ist kinderleicht. Einfach einstecken und mit dem WLAN verbinden. Und schon ist es einsatzbereit. Das Gerät ist speziell für die Eufy Video Doorbell E340 konzipiert und wird zukünftig mit allen Eufy Videotürklingeln kompatibel sein. Der Chime ist ein praktisches und zuverlässiges Zubehör, das von Anker hergestellt wird und für die Sicherheit Ihres Zuhauses sorgt.